Haben wir das gerade geschickt? Ja, das ist wahnsinnig toll. Ach, scheiß drauf. Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch und zu einem neuen, mega, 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 mega kurzen Video. Es ist Sonntag, wir sind ein bisschen pflegrig drauf, aber es ist so grusig Wetter, ich habe gleich Bock auf etwas Warmes und ich habe mega Bock auf Thunfisch. Ich liebe Thunfisch aus der Dose. Es ist so fein und ich mache es viel zu wenig. Und heute habe ich gefunden, hey, ich könnte wieder mal One-Pot-Pasta machen. So etwas Geiles, so etwas Einfaches. Und wie man das macht, seht ihr unter anderem auf meiner Website, ich habe schon mega, mega viel One-Pot-Pasta-Gerichte gemacht. Und heute gibt es wieder mal eine mit Fisch und diversen anderen Zutaten. Und was in die One-Pot-Pasta reinkommt, das zeige ich euch jetzt. Let's go! Wir brauchen natürlich Teigwaren. Da habe ich so irgendwelche. Shit, ich habe die Packung nicht mehr. Ich weiss nicht, wie sie heissen. Ich sage es jetzt nicht, gibt es wieder Hate. Brauchen wir Teigwaren. Dann natürlich Thunfisch. So, schön ausreiben. Und die Katzen können dann den Rest noch haben. Ich habe hier noch ein bisschen Kapern. Gibt eine wunderbare, salzige Sache. Säuerlich auch noch ein bisschen. Dann Zwiebeln und Knoblauch. Ein bisschen Nideln. Und Käse. Das ist im Prinzip eigentlich schon alles, was es braucht. Jetzt müssen wir noch Bouillon aufkochen, kochen, Tag, tschüss, zack, Brett, fertig. Jetzt sind wir am Herd und die Sache sieht so aus hier drinnen. Wonderful. Und jetzt zerstören wir das Ganze wieder, indem wir jetzt hier Bouillon drüber tun. Zack, Bouillon rein. Ich mische jetzt einfach mal alles gut. Und jetzt ist wichtig, jetzt kocht die Pasta, bis kein Wasser mehr um ist, und ihr müsst immer, immer rühren, weil sonst könnt ihr den Topf sprengen. Let's go! Und nach etwa 25 Minuten, plus minus, hat man eine wunderbare, cremige One-Pot-Pasta, die herrlich nach Thunfisch schmeckt. Mega einfach, mega gut. Ich liebe solche Rezepte. Man kann Reste brauchen, man kann Zeug brauchen, man schon ewig nicht mehr oder irgendwo rumliegt und so. Reinschiessen, kochen, essen. Ich hoffe, euch hat das kurze Video gefallen. Tut mir mega freuen, es aber natürlich auch. Und ich würde sagen, wir sehen uns gleich. Tschüss zusammen! Schon gut.